Jetzt hab ich über 100.000 Simoleons. Das heißt, ich kannt in der nächsten Aufnahme schon mit der zweiten Staffel anfangen. Was geht denn da ab? Da zerfetzt grad die Gretel. Nein, nicht die Gretel. Die streunende Katze meine Zeitung. Dieses Mistvieh schon. Der Willi kommt schon. Ja, was jetzt? Entscheid dich mal. Der Mikey hat Ramona Popel auf der Arbeit kennengelernt. Was für ein Name. Anfauchen. Macht immer gut. Ja, im Grunde fehlt uns noch der fünfte Star-Level. Und dann hätt der Mikey seinen Lebenswunsch erfüllt. Die Kohle hätt ma. Star-Level. Dauert noch e bissel. Das heißt, er muss tanzen gehen. Mikey, geh mal heim. Du gehst jetzt schlafen und dann gehen wir später in die Disco. Computerspiele zocken. Bloß doch nicht. Und als Ermittler kann er wieder hacken, oder? Informationsdatenbank hacken. So, jawohl, die Jenny hat auch Geld heimgebracht. 264 Simoleons. Und sie kriegt eine Gehaltserhöhung von 13 Simoleons. Sehr gut. Das bedeutet auf jeden Fall, wir können umziehen. Über 100.000 müssen gelangen. Normal. Für ein neues Haus. Der Karl. Trink mal was. Und dann gehst du noch aufs Klo. Und dann tät ich sagen, einen Drink bestellen. Ach so, der muss ja auch da. In die Banzai Lounge. Wo war denn die? Die war doch da hinten. Und die kann ich sogar kaufen. Für über 150.000. Telefon, schon wieder. Aber Moment, pass auf. Ich kann doch die Carla mitnehmen, oder? Die mag auch aussehen. Carla, geh mit. Er fahrt wahrscheinlich allein, oder? Schön. Der wart nicht. Doch, schön. Er wart. Selten. Normalerweise macht er keine Rücksicht. Nimmt er keine. Okay, ab geht's. In die Disco. In die Lounge. Nik in die Disco. In die Disco muss er. Ich glaab, zur Schinderei, oder? War das? Die Schinderei, jawohl. Wo war die? Weiß gar nimmer. Da vorn. Ach so, gleich ums Eck. Natürlich. Geht ja gleich um mich. Alle unterwegs. Was is denn das für e Hexenhaus? Ach, das kann ich kaufen, schön. Pass auf, da waren wir schon mal, gell? In der Banzai Lounge. Und er soll einen Drink bestellen, hat's geheißen. One. Hat denn sie? Er marschiert. Er hätt sich ja eigentlich noch umziehen können, oder? Pass auf. Abendkleidung. Macht sie besser. Jawohl. Ich bestell mal den Drink. Und sie bestellt sich Feng Shui-Fontäne. Jawohl. Extrem tanzen, tanzt er, jawohl. Tanzt schon. Neben der Esmeralda Greenwood und Irene William Brown. Ach so. 1000 Simoleons für was? Zur Zeit mach ich gut Kasse, gell, muss ich sagen. Respekt, sag ich. Gibt's da irgendwas zum Essen? Er hat Hunger. Chicken Wings. Nachos, immer gut. Her damit. Er post schön wie ein Weltmeister. Schau ich nochmal. Tut er näher. Er rennt mit seinem Schnaps irgendwo unten rum. Spinnt der? Sie tut blubbern. Und zwar macht sie Schokolade. Blubbern. Und der Mikey muss nicht alles zahlen, schön. Als Star muss er nur die Hälfte zahlen, ungefähr. Ja, ein bissel weniger. Pass auf, Drink bestellen. Das Saphir-Samurai, jawohl. Genau das Richtige. Eine Runde ausgeben, glaub ich, lohnt sich nicht, oder? Kann er da. Was ist allgemein hier los? Ich schau wieder um mich. Und Mikey tanzt, jawohl. Der Silas. Ach so, das ist der Sohn von dem Ding. Von der Jenny. Und die Amy Bull, glaub ich, ist auch da. Der Stevie. Der Baumex is des. Kummt denn do? Duck Downy, ach, gibt's den ach noch? Peter van Wheeling. Was is denn des schun schön? Un der kummt boafuß in die Disco. Neeb, neeb, Sharkuni. Was is der Call? Contoso. Die Party-Location erreicht. Sie schreibt schön. Baby, tanz mit. Gibt's do eigentlich e Klo? Schun, gell? Un welches darf ich benutzen? Linke. Ach so, do mehr. So e Pissbecken. Was sin die Dinger? Pissoir oder so. Weiß gar net. Sollt ma aufbrezeln un dann gleich weiter tanzen. Ich brauch nämlich 3 Stunden. Einen Drink genießen. Mach ich gleich. Ich geb e ganze Runde aus. Bin emol so frei. 950 verdient. Für was? Sheg sheg, Zarbosa. Mir wird's Geld nochgeworfe, gell? Un des ohne Cheats. Rafi Blasto. Essen bestellen, ach so, na gut. Der Sindbad Roter. Ja, gibt's den ach noch? Was hat denn er für Kreide? Sehn ma doch. Wo is denn der Unterschied? Des is en Bauer. Was, mir schließen? Um die Zeit? Der Freitag. Ja, dann müssen die annern heim, oder wie? Schau dir diese geile Couch an. Ja, der Karl kann doch nochmal schauen, oder? In die Disco. Geht des net? Sie genauso. Wo ma do? Partynacht. Geht's, geht's. Bargoso. Un do kann ich des Ding einstellen. Design ändern. Fledermaus. Prismen. Fledermaus. Geil. Die halbe Familie is do schun. Wie gesagt, die Original-Hubers. Gruppe mit Carla gründen. Ja, Johnny. Und wieder mal 1000 Simoleons. Weil ich des erfüllt hab. Geil. Aber langsam geh ich heim. Die annern genauso. Die machen bald zu. Und eigentlich könnt ich mal wieder Pause machen, gell? Was, dass Jenny verhaftet wurde? Ein falsches Gerücht. Ja, i dät sagen, wir machen da Pause. Und dann beim nächsten Mal könnt mer uns vielleicht schon, i weiß noch net, vielleicht schon in der, i muss noch e bissel vorbereiten, aber es kann dann sein, dass wir uns dann in der zweiten Staffel befinden. Seh i dann schon. Auf jeden Fall, pass auf. Wenn alle daheim sind, mach i Pause. Okay, alle daheim. Also an der Stelle mach i Pause und dann geht's beim nächsten Mal weiter. Vielleicht bei Staffel 2. Bis dann und Servus.